Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Ich will nach Berlin am Samstag. Sie könnten mit dem Zug fahren, das kostet 75 Euro. Kann ich auch nach Berlin fliegen? Es gibt einen sehr billigen Flug von Köln nach Berlin. Wunderbar, das mache ich. Ich fahre mit dem Auto nach Köln und dort nehme ich das Flugzeug nach Berlin. Ich will nach Berlin am Samstag. Sie könnten mit dem Zug fahren, das kostet 75 Euro. Kann ich auch nach Berlin fliegen? Es gibt einen sehr billigen Flug von Köln nach Berlin. Wunderbar, das mache ich. Ich fahre mit dem Auto nach Köln und dort nehme ich das Flugzeug nach Berlin. Nummer 2. Die Pommes frites kosten 3 Euro. Was meinst du? Pommes frites und Cola? Ach nein, lieber einen Salat. Oder gibt es das hier nicht? Sie haben Fleischsalat. Ich esse nicht gern Fleisch. Tja, dann gibt es nur noch Brötchen mit Tomaten und Mozzarella. Weißt du was? Du hast recht. Wir nehmen doch die Pommes frites. Einverstanden. Die Pommes frites kosten 3 Euro. Was meinst du? Pommes frites und Cola? Ach nein, lieber einen Salat. Oder gibt es das hier nicht? Sie haben Fleischsalat. Ich esse nicht gern Fleisch. Tja, dann gibt es nur noch Brötchen mit Tomaten und Mozzarella. Weißt du was? Du hast recht. Wir nehmen doch die Pommes frites. Einverstanden. 3. Entschuldigung. Wie komme ich zum Hotel Frankfurter Hof? Das ist nicht weit. Wollen Sie zu Fuß gehen? Naja, mein Koffer ist ziemlich schwer. Wie weit ist es denn zu Fuß? Circa 20 Minuten. Sie können natürlich auch ein Taxi nehmen. Hm, ein Taxi. Oder Sie fahren mit der Straßenbahn. Das ist eine gute Idee. Nehmen Sie die Linie 21. Sie müssen in der Tannenstraße aussteigen. Am besten fragen Sie den Fahrer. Entschuldigung, wie komme ich zum Hotel Frankfurter Hof? Das ist nicht weit. Wollen Sie zu Fuß gehen? Naja, mein Koffer ist ziemlich schwer. Wie weit ist es denn zu Fuß? Circa 20 Minuten. Sie können natürlich auch ein Taxi nehmen. Hm, ein Taxi. Oder Sie fahren mit der Straßenbahn. Das ist eine gute Idee. Nehmen Sie die Linie 21. Sie müssen in der Tannenstraße aussteigen. Am besten fragen Sie den Fahrer. Nummer 4. Ich brauche ein Flugticket nach Oslo. Ich möchte nächste Woche am Mittwoch fliegen. Was kostet das? Möchten Sie ein einfaches Ticket oder auch zurück? Ist es mit Rückflug billiger? Nein, das ist der gleiche Preis. Hin und zurück kostet 301 Euro und der einfache Flug kostet 150,50 Euro. Dann nehme ich den einfachen Flug. Ich brauche ein Flugticket nach Oslo. Ich möchte nächste Woche am Mittwoch fliegen. Was kostet das? Möchten Sie ein einfaches Ticket oder auch zurück? Ist es mit Rückflug billiger? Nein, das ist der gleiche Preis. Hin und zurück kostet 301 Euro und der einfache Flug kostet 150,50 Euro. Dann nehme ich den einfachen Flug. Nummer 5. Du suchst also ein Geschenk für Brigitte. Vielleicht ein Buch? Was liest sie denn gern? Sie liest nicht viel. Sie sieht lieber Filme im Kino oder DVD oder so. Dann kannst du vielleicht ein Video kaufen. Sie hat doch schon so viele. Aber ein schicker Pullover, das ist was anderes. Schau mal, der da ist doch toll. Ja, aber der ist viel zu teuer. Das ist Kaschmir. Okay, dann bekommt sie eine CD von ihrer Lieblingsgruppe. Ja gut, das machen wir. Du suchst also ein Geschenk für Brigitte. Vielleicht ein Buch? Was liest sie denn gern? Sie liest nicht viel. Sie sieht lieber Filme im Kino oder DVD oder so. Dann kannst du vielleicht ein Video kaufen. Sie hat doch schon so viele, aber ein schicker Pullover, das ist was anderes. Schau mal, der da ist doch toll. Ja, aber der ist viel zu teuer, das ist Kaschmir. Okay, dann bekommt sie eine CD von ihrer Lieblingsgruppe. Ja gut, das machen wir. Nummer 6 Ach, guten Tag, Frau Schmitz. Wohnen Sie auch hier in der Schillerstraße? Ja, in dem gelben Haus da. Oh, das große Haus an der Ecke mit den schönen Bäumen. Nein, unser Haus ist nicht so groß. Unten ist eine Bank, im ersten Stock wohne ich und im zweiten Stock wohnt mein Sohn. Frau Schmitz, wohnen Sie auch hier in der Schillerstraße? Ja, in dem gelben Haus da. Oh, das große Haus an der Ecke mit den schönen Bäumen. Nein, unser Haus ist nicht so groß. Unten ist eine Bank, im ersten Stock wohne ich und im zweiten Stock wohnt mein Sohn. Teil 2 Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7 Hallo Michael, ich bin's, Christine. Ich bin gerade hier am Bahnhof angekommen. Ich nehme jetzt den Bus Nummer 3 und fahre sofort zur Universität. Das ist gar kein Problem. Wir sehen uns dann dort im Café. Du kannst mich auch auf dem Handy anrufen. Alles klar? Bis später. Nummer 8. Heute haben wir für Sie wieder besonders viele Angebote. Im Erdgeschoss finden Sie Damenoberbekleidung, Taschen und Elektroartikel in großer Auswahl. Im ersten Stock finden Sie Damen- und Herrenschuhe für jede Gelegenheit und für jeden Geldbeutel. Besonders interessant sind dabei unsere Angebote für sportliche junge Leute. Im zweiten Stock ist unsere Kinderabteilung. Da gibt es alles für unsere kleinen Kunden. Nummer 9. Hier ist die Praxis von Dr. Boll. Unsere Sprechzeiten sind am Dienstag, Donnerstag und Freitag von 10 bis 13 Uhr und am Mittwoch von 14 bis 18 Uhr. In dringenden Fällen rufen Sie bitte den ärztlichen Notdienst an unter der Nummer 071 43 Nummer 10 Guten Tag. Hier ist die Volkshochschule der Stadt Auersberg. Bei uns können Sie jeden Monat einen Sprachkurs anfangen. Die nächsten Termine für den Einstufungstest sind 1. August und 1. September. Weitere Informationen bekommen Sie bei uns am Dienstag und Donnerstag von 18 bis 20 Uhr. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Ja, hallo, hier ist Ulrike. Mensch, Ulrike, wo bleibst du denn? Hast du vergessen, dass wir ins Kino wollen? Es ist schon halb acht? Ja, ich weiß. Ich bin gerade erst angekommen. Ich stehe hier noch am Bahnhof. Was soll ich denn jetzt machen? Ich bin auch ziemlich müde. Ich glaube, ich fahre sofort nach Hause. Ach was? Der Film ist so toll. Den willst du doch schon lange sehen. Du nimmst jetzt den Bus Nummer drei zum Herderplatz. Ich kaufe die Eintrittskarten und wir treffen uns vor dem Astoria-Kino. Ich warte da vor der Kasse auf dich, okay? Ja. Gut, da kommt der Bus, bis gleich. Ja, hallo, hier ist Ulrike. Mensch, Ulrike, wo bleibst du denn? Hast du vergessen, dass wir ins Kino wollen? Es ist schon halb acht? Ja, ich weiß. Ich bin gerade erst angekommen. Ich stehe hier noch am Bahnhof. Was soll ich denn jetzt machen? Ich bin auch ziemlich müde. Ich glaube, ich fahre sofort nach Hause. Ach was. Der Film ist so toll. Den willst du doch schon lange sehen. Du nimmst jetzt den Bus Nummer drei zum Herderplatz. Ich kaufe die Eintrittskarten und wir treffen uns vor dem Astoria Kino. Ich warte da vor der Kasse auf dich, okay? Ja. Gut, da kommt der Bus. Bis gleich. Nummer 12. Ich möchte Geld in die Schweiz überweisen. Füllen Sie bitte dieses Formular aus. Oh je, ich finde die Kontonummer nicht mehr. Tut mir leid, dann können wir gar nichts machen. Aber vielleicht kann ich die Nummer noch holen. Wie lange haben Sie denn geöffnet? Bis halb eins. Ja, das geht. Ich komme sofort wieder. Jetzt ist es ja erst halb zwölf. Gut, bis später. Ich möchte Geld in die Schweiz überweisen. Füllen Sie bitte dieses Formular aus. Oh je, ich finde die Kontonummer nicht mehr. Tut mir leid, dann können wir gar nichts machen. Aber vielleicht kann ich die Nummer noch holen. Wie lange haben Sie denn geöffnet? Bis halb eins. Ja, das geht. Ich komme sofort wieder. Jetzt ist es ja erst halb zwölf. Gut, bis später. Nummer 13. Ich möchte mit dem Bus nach Bonn fahren. Ist das möglich? Ja, natürlich. Das dauert aber sehr lange. Sie können mit der S-Bahn fahren. Das ist sehr bequem. Dann sind Sie in einer Stunde in Bonn. Mit dem Zug geht es sogar noch schneller. Nur 50 Minuten. Aber der Zug fährt nicht so oft. Nein, nein. Ich möchte mit dem Bus fahren. Gut. Der Bus fährt um 9 Uhr am Hauptbahnhof ab. In einer Stunde und 30 Minuten sind Sie in Bonn. Ich möchte mit dem Bus nach Bonn fahren. Ist das möglich? Ja, natürlich. Das dauert aber sehr lange. Sie können mit der S-Bahn fahren. Das ist sehr bequem. Dann sind Sie in einer Stunde in Bonn. Mit dem Zug geht es sogar noch schneller. Nur 50 Minuten. Aber der Zug fährt nicht so oft. Nein, nein, ich möchte mit dem Bus fahren. Gut, der Bus fährt um 9 Uhr am Hauptbahnhof ab. In einer Stunde und 30 Minuten sind Sie in Bonn. Nummer 14. Ja, dann brauchen wir noch Ihren Wohnort, Frau Möller. Ich bin hier gerade bei meiner Tochter zu Besuch. Die wohnt in der Rosenstraße 25 im ersten Stock. Wohnen Sie immer hier in Pinneberg? Nein, natürlich nicht. Ich bin nur zu Besuch. Das sage ich doch. Und wo wohnen Sie wirklich? Wo sind Sie gemeldet? Also meine Wohnung habe ich in Hamburg, in der Thälmannstraße. Ja, dann brauchen wir noch Ihren Wohnort, Frau Möller. Ich bin hier gerade bei meiner Tochter zu Besuch. Die wohnt in der Rosenstraße 25, im ersten Stock. Wohnen Sie immer hier in Pinneberg? Nein, natürlich nicht. Ich bin nur zu Besuch. Das sage ich doch. Und wo wohnen Sie wirklich? Wo sind Sie gemeldet? Also, meine Wohnung habe ich in Hamburg, in der Tellmannstraße. Nummer 15 Guten Tag, ihr Lieben, hier ist Veronika. Ihr wisst ja, am Donnerstag ist mein Geburtstag. Deshalb möchte ich am Samstag eine Party machen. Ich lade euch ein. Am Samstag um halb acht bei mir. Ist das okay? Ich rufe morgen noch einmal an. Tschüss! Guten Tag, ihr Lieben, hier ist Veronika. Ihr wisst ja, am Donnerstag ist mein Geburtstag. Deshalb möchte ich am Samstag eine Party machen. Ich lade euch ein. Am Samstag um halb acht bei mir. Ist das okay? Ich rufe morgen noch einmal an. Tschüss. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.